wie ein Gefahren für als persönliche Freiheiten resultieren aus der Digitalisierung. Wie ein Gesellschaftsbild wollen wir, wie ein Menschenbild haben wir. Haben wir das von Freiheit an Eigenverantwortung? Oder haben wir das vom gegängelten, kontrollierten, gemaßregelten, kujonierten Menschen? Ich fährt in dieser Regierung als genau auf dem Weg. Was ungekündigt gewährt, als wir unterstützen Entrepreneuriat, also nicht viel gehen. Wenn wir hier an der Chambre Gesetze stimmen, da sind oft Gesetze, wo wir reglementieren, kontrollieren, Autorisationen frohen. Ich erinnere mich, dass wir viergisch gestimmt haben, über deres Mammen oder deres Pappen, deres Älteren, die an Zukunft mussten administrativ die Marche machen, die mussten Pläne aufstellen, Plan d'Education aufstellen, die können kontrolliert von allen Menschen Beamten. Aber ich als verantwortungsbewusster Mensch, sicher mir mein deres Mam oder mein deres Pap für mein Kind raus. Nur bestem Wissen a Gewisse. Und ich weiß, wie sie da abgehoben sind. Aber wenn ich die geringsten Zweifel dass sie gut abgehoben sind, wenn ich die geringsten Zweifel da wirsel nicht, dafür brauche ich keine Regierung, kein Gesetz, was Autorisationen an Kontrollen reglementiert. Reglementierung ist nicht am Sinn von nachhaltigem Wachstum, es ist nicht am Sinn vom Schaffen von Arbeitsplätzen, es ist nicht am Sinn von der Förderung von Entrepreneuriat. Für was muss zum Beispiel eine Person, die daheim ist, die Dorfgipfel eine kleine Epicerie aufmachen? Für was muss diese eine unsägliche Autorisation d'Etablissement aufrufen? Der Coffee-Bike war ein gutes Beispiel. Gottes Willen kann nicht ein junger Mensch mit einem Coffee-Bike sich so verdienen, ohne dass er muss eine Autorisation von einem Staat dafür haben. Aber was immer vergisst wird, durch Bank immer vergisst wird, all Einzelmesure, die geholt wird, all Formalität, all administrativ Demarche, all Kontrolle verursacht terrible Kosten. Also gut, es trifft kein Zero-Kost. Es verursacht Kosten, Stress und Zeitverlust für die Bürger, aber auch Kosten für uns alle Guten als Steuerzahler. Weil wir müssen ja den Apparat finanzieren, den all die Autorisationen da ausstellt, an all die Kontrollen da mischt, an die Gerichte, die das alles sanktionieren, wenn man etwas Ähnliches möchte, wie da in einem Text steht. Digitalisierung, und das ist mein wichtigster Punkt, gebe ich mir. Als auch ein Fall von möglicher Unfreiheit durch staatliche Kontrolle.